Zopf-Arsch Während Schlafke damit beschäftigt war, seine Musikalien zusammenzusuchen, kam ein Hühne, vielleicht Mitte 50, auf ihn zu. Es war der gähnende Typ von vorhin. Vorne hatte er so gut wie keine Haare mehr. Sein Hinterkopf zierte ein lächerlicher grauer Zopf. In seinen ausgeleierten Ohrläppchen steckten Plaks. Er hatte eine ansehnliche Plauze und trug ein hässliches blaues Schnöseljackett. Darunter ein speckiges, pinkes Genesis Sweatshirt. Außerdem als Höhepunkt eine bunte Pluderhose. Seine nackten Füße steckten in Sandalen. Als der Zopf-Arsch auch noch ganz nah an Schlafke herantrat, merkte er, dass er nach altem Männerschweiß sowie irgendeinem scharf gewürzten Dönerdreck stank. Er hätte auf der Stelle kotzen können. Seit Schlafke nicht mehr rauchte, roch er Dinge, die er nie im Leben riechen wollte. Er überlegte auf der Stelle, mit dem Rauchen wieder anzufangen. Stattdessen reimte er im Kopf, lass mich in Ruhe. Du stinkst ausm Hals wie'n Gulli und Schweiß ist ein Ode-Toilette. Hast Fettflecken auf deinem Pulli, bist umdreist von A bis Z. Mach irgendwo anders die Welle, nerv andere mit deinem Mief. Rück mir nicht so auf die Pelle, davon werde ich aggressiv. Bevor ich etwas Unbedachtes tu, lass mich bitte einfach nur in Ruhe. Zu allem Überfluss reichte ihm der Zopfträger auch noch seine Hand. Kurz überlegte Schlafke, seinen Gruß auszuschlagen, entschied sich aber für die freundlichere Variante. Seine Hand glitt in eine kraftlose, klatschnasse Pranke. Am liebsten hätte er sich sofort die Hände gewaschen. Die Hände gewaschen. Die Hände gewaschen. An liebsten hätte er sich nicht mehrKaymik.